Willst du von dem frechsten kleinen Kerl hören, dem ich je begegnet bin? Stell dir das vor. Ein Babyküken mit nur der Hälfte von allem. Ein Auge, ein Flügel, ein Bein. Aber so viel schneit. Klingt verrückt, oder? Aber genau das ist in Spanien passiert. Und dieser kleine Kerl, er hat mir was Wunderbares über Freundlichkeit beigebracht. Also, mach die Augen zu, wenn du magst, und komm mit mir in den Wald der Geschichten. Oh meine Güte, Spanien! Hast du schon mal den Duft von Orangen in der Sonne gerochen? So ist Spanien. Überall goldenes Licht und Olivenbäume, die zauberhaft schimmern, und kleine weiße Häuser, die aussehen wie Zuckerwürfel. In so einem Dorf lebte eine Bäuerin mit den allerschönsten Hühnern. Die gackerten fröhlich herum und machten so ganz normale Hühnersachen. Aber eines Morgens, oh, jetzt kommt's, fand sie das komischste Ei überhaupt. Halb so groß wie ein normales Ei. Perfekt glatt auf der einen Seite, total platt auf der anderen. Als hätte jemand es mit einem Zaubermesser durchgeschnitten. Als das Ei aufging, kam das seltsamste Küken raus, das du dir vorstellen kannst. Nur ein glänzendes schwarzes Auge. Nur ein flauschiger Flügel. Und nur ein orangefarbenes Bein zum Herumhüpfen. Die Bäuerin nannte ihn Medio Pollito, das heißt auf Spanisch halbes Hähnchen. Jetzt würdest du denken, der war bestimmt ganz schüchtern, weil er so anders war. Aber nicht dieser kleine Kerl. Er war das eingebildetste Küken auf dem ganzen Bauernhof. Dachte, er wäre mega großartig. Ich gehe nach Madrid und treffe den König, verkündete er eines Morgens. Seine kleine Brust ganz aufgeplustert vor Stolz. Jemand so Besonderes wie ich gehört in einen Palast. Seine Mama gackerte und machte sich Sorgen. Aber Medio Pollito hörte nicht zu. Los hüpfte er auf seinem einen orangefarbenen Bein. Hüpf, hüpf, hüpf die staubige Straße runter, während er so hüpfte. Und ehrlich gesagt, meilenweit zu hüpfen ist ganz schön beeindruckend, fand er einen Bach, der ganz zugewuchert war mit Unkraut. »Kleines halbes Küken«, gluckste das Wasser traurig. »Könntest du mir helfen? Diese ganzen Pflanzen machen mich ganz stinkig und eklig.« Aber Medio Pollito war viel zu wichtig. »Tut mir leid, keine Zeit. Ich treffe mich mit dem König. Kann nicht zu spät kommen.« Ein Stück weiter fand er ein armes kleines Feuer, das fast aus war. Nur winzige orange Flämmchen, die in ein paar feuchten Stöcken kämpften. »Bitte, halbes Küken«, flüsterte das Feuer. »Fach mich an mit deinem Flügel. Ich gehe fast aus.« Aber Medio Pollito hüpfte noch schneller vorbei. »Auf keinen Fall! Könnte ja Ruß auf meine schönen Federn kriegen.« Dann, als die Sonne ganz orange und müde wurde, traf er den Wind, der sich in Dornenbüschen verfangen hatte. »O halbes Küken«, seufzte der Wind, »ich stecke total fest. Könntest du mir helfen, frei zu kommen?« »Ha«, lachte Medio Pollito, »ich hab viel zu tun. Mach das selber.« Na ja, schließlich erreichte er Madrid. Die Stadt war riesig. Häuser, die bis zu den Wolken reichten. Lichter, die funkelten wie gefallene Sterne. Aber als er durch die Palasttore hüpfte, oh, entdeckte ihn die königliche Köchin. Perfekt, genau richtig für die Suppe des Königs. Bevor Medio Pollito auch nur seinen königlichen Termin erwähnen konnte, platsch, landete er in einem riesigen Topf mit Wasser. Jetzt wird's richtig gruselig. Das Wasser wurde heißer und heißer. Der arme Medio Pollito hatte wahnsinnige Angst. »Hilfe«, piepste er. »Wasser, bitte koch mich nicht!« Aber das Wasser erinnerte sich. »Du warst zu beschäftigt, um mir zu helfen«, blubberte es. Die Flammen wurden höher und gruseliger. »Feuer, bitte verbrenn mich nicht«, rief das verängstigte Küken. Aber das Feuer knisterte zurück. »Du wolltest nicht helfen, als ich fast aus war.« Gerade als alles richtig hoffnungslos aussah, wusch, kam der Wind durch das Küchenfenster gerauscht. Jetzt hätte der Wind ihn natürlich dort lassen können. Schließlich war Medio Pollito zu allen gemein gewesen. Aber der Wind war dafür viel zu freundlich.
Mit einem mächtigen Windstoß wirbelte er Medio Pollito hoch, hoch, hoch in den Himmel, so hoch, dass der Palast aussah wie ein Spielzeug. »Das ist jetzt dein neues Zuhause«, sagte der Wind, gar nicht mal unfreundlich. »Du dachtest, du wärst zu gut, um anderen zu helfen. Jetzt kannst du hier oben bleiben und tatsächlich nützlich sein. Zeig den Leuten, wohin ich wehe.« Und genau das ist passiert. Der Wind setzte Medio Pollito auf die höchste Kirchturmspitze in Madrid. Er wurde zu einem wunderschönen goldenen Wetterhahn. Von da oben konnte er alles sehen. Bauern, die wissen mussten, woher der Wind weht. Seeleute, die ihre Segel setzten. Kinder, die Drachen steigen ließen. Zum ersten Mal überhaupt half Medio Pollito wirklich anderen. Und weißt du was? Es fühlte sich wunderbar an. Jedes Mal, wenn jemand zu ihm hochschaute, jedes Mal, wenn seine Richtungsangaben den Tag von jemandem besser machten, wurde sein Herz wärmer als je zuvor. Medio Pollito hat etwas Tolles gelernt. Besonders sein bedeutet nicht, dass man denkt, man wäre besser als alle anderen. Es bedeutet, seine Gaben zu nutzen, um anderen zu helfen. Wenn du Madrid besuchst und zu den Kirchturmspitzen hochschaust, entdeckst du vielleicht einen goldenen Wetterhahn, der aussieht wie ein halber Hahn. Der dreht sich fröhlich im Wind und ist endlich glücklich, helfen zu können. Manchmal bringen uns die besten Reisen nicht dorthin, wo wir hinwollten, sondern genau dorthin, wo wir hingehören. Bis bald, ihr hilfsbereiten Freunde, und denkt dran, Freundlichkeit ist ein Zauber, den jeder zaubern kann.